Lass das mal den Peppa machen. Ja Peppa, du hast es gut. Du. War noch nicht noch ein dritter? Moment, der vierte war hier. Lauf nicht weg. Yeah. Yeah, ich hab ein Overlife gemacht. Oh mein Gott. It's so professional, man. Hallo. Houtini. Sagen wir mal. Das ist voll geil, die kommen da immer an. Houtini. It's been some happy little dreams. Ja, wie so Gollum mit so zwangslaut raus. Oh mein Gott. Ruined, ruined. Oh shit. Du hast oh shit gesagt. Du wirst auf jeden Fall geschlagen. Wo bist du? Ich schaue, dass du auf die Pfeil... Hey, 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 hey. Jacket. Onscreen, Alter, ist das geil. Wie geil das aussah. Was, er ist jetzt schon tot? Ich bin nur über die Balustrade geklettert und hab sonst nix gedrückt. Nein, ich hab einen Mittelfinger. Das ist einfach auf Boden. Let's fight like men. Fight like men, come on. Oh mein Gott. Let's fight like men, Bats. Oh, sie haben ihn gestellt. Die Polizei stellt ihn. Guck mal. Wow, die Polizei fährt sich selber um. Are you dead? Oh yeah. You're bleeding a bit, man. Flashbang! Ja, das ist gut. Also ich kann die... Ich kann sie nicht mehr werfen, wenn ich nicht blind bin. Norgelt das Ding gnadenlos an den Pfosten? Ich weiß nicht, was ist die Artillerie eingestellt. Ich weiß nicht, was passiert. Nein, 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 nein. Ich verlass mal irgendwie abgedreckte Kopf und dann D-Rennen oder so. Nein, lass mal jetzt einfach so viel gewinnen. Es wäre so göttlich, wenn er es nicht finden würde. Es wäre so göttlich. Die erzählen mir das jetzt aber locker alle. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Er hat kein Kind. Er schafft er trotzdem nicht. Schade. Der Reklau. Noo! So nice. So nice, ohne Scheiß. Und von all uns hier, ich wünsche Ihnen Happy Painting. Und Gott bless, mein Freund.